Moskau Mule Als erstes schnappen wir uns einen Kupferbecher und gießen 5cl Premium Wodka ein. Dann lockern wir die Kammern unserer Limette und pressen 2,5cl frischen Limettensaft aus, befüllen unseren Becher mit Ice Cubes und toppen auf mit Schweppes Ginger Beer. Das sorgt für die würzige Ingwer-Schärfe im Drink. Jetzt vorsichtig umrühren und im nächsten Step ziehen wir einen dünnen Gurkenstreifen ab mit einem Sparschäler, machen einen Gurkenflip und fertig ist die Deko. Cheers!